Frischkäse-Kräutersuppe Diese wunderbar cremige Suppe mit ihrem fantastischen Gartenfrischenduft eignet sich besonders für Küchenkräuter aus dem eigenen Garten Nährwertangaben Ein bisschen Käse zum Garnieren zurückbehalten Den restlichen Käse in die die Suppe in vorgewärmte einzelne Suppenschalen gießen Von dem Kalorien 275 Zucker 5G Suppe löffeln und rühren Bis ihr geschmolzen zurückbehaltenen Käse ein bisschen in jede Eiweiß 7G Fett 22G und mit der Suppe verbunden ist Schale geben und mit dem Schnittlauch Kohlehydrate 14G gesättigte Garnieren Sofort servieren Fettsäuren 11G Maisstärke mit der Milch zu einer Paste J verrühren Dann die Mischung in die Suppe einrühren Unter ständigem Rühren 15 Minuten 35 Minuten Erhitzen, bis die Suppe dick und sämig ist 4 Portionen Zutaten 25 Gramm Butter oder Margarine 2 geackte Zwiebeln 850 Milliliter Gemüsebrühe 25 Gramm Grob geackte gemischte Kräuter Zum Beispiel Petersilie Schnittlauch Thymian Basilikum und Oregano 200 Gramm Doppelrahm Frischkäse 1 Esslöffel Maisstärke 1 Exaliter Milch Schnittlauchröhrchen Zum Garnieren Butter oder Margarine in einem großen Topf mit schwerem Boden schmelzen Zwiebeln hinzugeben und bei mittlerer Hitze 2 Minuten anbraten, dann abdecken und auf schwache Hitze reduzieren Zwiebeln weitere 5 Minuten kochen, dann den Deckel abnehmen Gemüsebrühe und Kräuter ebenfalls in den Topf geben Bei mittlerer Hitze zum Kochen bringen Die Hitze reduzieren, abdecken und 20 Minuten köcheln lassen Den Topf vom Herd nehmen Die Suppe mit Küchenmaschine oder Mixer ca. 15 Sekunden pürieren, bis sie sämig ist Man kann das Gemüse auch mit einem Holzlöffel durch ein Sieb streichen Die Suppe in den Topf zurückgeben Die Glühle Die Püriere Die Lauch Die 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 Vielen Dank.